אינכם עוברים עכשיו לשידור. לסיום, נתקו את הקו, או הגישו על 99 להקלטת כותרת. שימי מברוך הידע של סנדוויקן אייברשן, שינגרי צווי שאירים עכשיו סגודה פברית, אמפ דפרי, נחט נחט, עשינו נביס לפידיש, אחונה דספרטם דמר משפרח, הונגרית נביס לשפשב סגודל. נזוג נוח הפרוזת הגניונים, פנישה בסבכלל, הביס לנפרשס סזריה, וסנף נחציין דיג מצוירה, אין דיונים פנישה בסגודל. אתה כנכת נדו, דווקא כביסן מראה תשעה בסקוידש, מגרד איני פן אוי נקשה, בססך מושגי צביסן, סיפר שמסנוח המול, עד איני פן שונט, איזבחין אפי קורם פייסך, ודוסס פן דווקא לצוי בר לשם שומעי ממש, עד כעבד אין שכנחי לגסה, אבל עד כדי כך, אז נמנ שעס מתאפתית, איזו אהבה מינים גימור, עד סייסטי פוישי מיקוש לבום, אז דווקא לצוי בר, וזה איך רבחין אמר להם בקוידש. מה שאין כאן דקזה יסמצה, is das tak och der mitze von matze das dann schon mal aber sie liegt doch in dem sim khasiyomte also wir ayo in shabbes ochet is do einen daf kelatiu in der inen do jede eine shabbes so eine shabbes koide shi lechem do bedit shver afile do lechem zo koide shi das dann latiu beim ma ange bedugung gedoyl mit der eilige fisch was mir est is in dem is do mit dem zo ich zu am es wie daf zu dann im zo ich dort dem sifin natam shabbes aber kapunem eine shabbes is daf gedorch fisch מה שאין כאן דיני פין שון תספן דווקא שפייטר על הסויבה, לוס דיני פי חיזיק אין תורש פלפה, זאת יש מתוינג שבס. נוח העניין, זה מלדורד נפשיד ונזכן, פעם מגעת וטר, אין פרשס עזריה, נכת לרנדיק ברנשיר, בדרך הפשט, נוח מיתוק, או מגירת אין דמיני פי סייר שוחר, וסבירה שאין דחזל זוג נדוסניש דווקא סייר שוחר, אי הדין אנדר הזכן, נור נשכן צויף, איז משמע לחוירה עוברית בדרך הפשט קיקטוס, אבל לחוירה אויפסין לא יפוסו, אם סינשתו כסייר צועב, איד אסדוחית. וראו סעבינה לפוס הנסק ולאוי וסייר צועב, איד אסדוחית. ויסגר לוח, ויסגר הכהנס הנסק, אינה שפייטר קימטה דן דרבוך, אינה זה דוואט, אבינה לפוס הנסק עם הרי ענן נאומת מנוער, סינישטה זו הביא אויבן, בדזכנו אויבן, בוסדורט אבזנה, דה צווייטה ווח ואתנו שנסובבן בסר. דו אפילו דה צווייטה ווח, עשינש גבורם בסר, אבל סינון שגבורם ארגר, ידו שוין גיד, וחיבס בגודו וטור. עיבוד אף שתיים וסייר שוחר צומח בוי, פנטח שס כסייר שוחר. סידב דה חשן דפקרת, סיגניק, עשינשטו כסייר צוי, ידו שוין גיד. איז דחוי רמשמה, הסייר שוחר, אז וירה שזוג תזסים את הער, ופילם אסדו סייר צוי ואוכת. זה נשתה זו אויב מוס אויב נעשדו צווי סערס לבונס, אפילו רוב איז אנדר גיטה קוליר, איז דשוין דסייר לובה נשים אינטימה, או בדו איז המיסק אפילו דסייר צוי ונשים אינטימה, או בעשדו סייר שוחר, אם ימזוק מי צייר שתיים, ועל סער רוי בלושן יוחד, צייר בלושן רבן, איז עשדו סייר שוחר, איז דסמבט לסייר צוי, ואפילו, כן איזן אפילו דרוב, איז סייר צוי, אישתרת עושניש, ועשדו עשים את הער. אז רואי בריטה מזוג בדרך הפשט קימצא זה אוס, אבל סומה שווירה גבין סזוג באמס הזו איזוג הזה הסייר שוחר יזסים את האר, אפילו מסדו לאים מסדים אסך סייר צויף. אבל למעשה בחנור רק יקדם מפורר שמשר האר וחילי וסברים את האופפין הראשויינים וחילי, אז תק הזו. הסייר שוחר יזסים את האר, אפילו סידו דרוב אפשר אפילו סייר צויף, ידע סייר שוחר יזסמבט לנססים את האר. איזה אפשר, פעם מגעית רן עם מצוירה, שעבס הגודל דוח הצלחה קשר סזרי המצוירה, איזה אמרת שנקראת הסוף, מאפשר יוציין דיגנס סזרי, זה פנקן הרנגי גרינגר המצוירה, המבייס די יסוי די סויניונים, אם את הרים רד נביס לפי דניון ושעבס הגודל זכם וסמתון חשבס גשמיסט. אבל אפשר תקייה אונה עם קודם צירד נביס לפי שעבס הגודל. דרשעבס הגודל יחזוג על למול, עד השבס הגודל ידגרס את השבס מיו. עד החזר למנומים גמפדים שבס הגודל, יזדהר שתזך דעיב רטת שתגרס את השבס. יהי דשבס יגרויס, כי יום זה גודל וקודשי לפניכו, או בדר שבס יזדגרס את השבס. יצא דשאל איפה וודוס דגרס את השבס. ציב על פסח ידגרס את הזמן, אין דר שבס דו סמך דר פסח.
zieh wegen der aller anderen Nissim, was man darf wissen, was er so immer ich hat in den Nissim, aber das macht es der größte Schabbos. Weil jeder Schabbos ist der Reiz, und sagt, es ist Kuhn und Masse bereich ist. Aber der Schabbos, was in dem ich gewinne, die zwei Nissim, was man ausgerechnet Nächten, wo der Tor, der Chazal bringen nach oben, ist meine der Schabbos mehr als andere Schabbos, was ich gewinne, Chitz von der Masse bereich ist, ich gewinne die zwei größten Nissim, was man Nächten gerät, was er auch gewinnt, in Tor und Chazal. שאת דר ניסים וזכר ניסים, דוס מחצס פשר בסגוד. עוד הרבה אנדרה ברינגן הרוב דאף תויר, אז מזוג דרת יום השם הגוד ובנויר. למעשה דוס לדגרס את השבס פיור, דאף מביס ואוסציניץ על השבס. ודר שבס דאף מביס ואוסציניץ. דאק את הרשת זך. אין דהיני פין משמר שבס כאיל חוסוי. In der Inge von Laaniges HaShabbos und wir schmissen bei Ikram im Beginn der Rochnis, aber wir schmissen Rochnis mit Gashmiz geht zusammen. Wie der Baal Shem Tov sucht, wie der Baal Shem Tov sucht, als ein Mensch, was fehlt nicht, kann Tam in Essen, kann ich fehlen, kann Tam mit Arven in Rochnis. Weil wir schmissen der Pshat mit dem Sod, der Gif und der Neshume gehen zusammen. Ich meine, seht man, wie viel Tam in Shabbos, ist dafür sein Gashmiz sucht. Das ist schon gerade das Sache, wo der Beginn von der Neshume in Seire. wo es rasch im Masber, du sollst es finden im Gif, aber der meint es deine Schumme, aber der Gif deine Schumme, geht zusammen, Chitzfing, im Kippa, der extra Tug, aber normal hat es der Beschef also ja weggestellt. Und als er sogar ab Nachmen noch hat in Seifer am Mides, sucht er dort, als Wuss, sucht er, als ein Mensch, was ja auch schon ist, kann Appetit zum Essen, ist chas für Schule, massiv, und es ist auch gut, da was er schämpfen ihm. Mir redet sich ein größer Mensch, was er ausgearbeitet, der Mensch nicht gesinnt, aber bei der Klall, ein Mensch, was hat Appetit in Gashmi, ist in alle Unionen, ist bescheid, dass sie arbeitet in der Sache, ist Arbeit, was in Rochni ist auch, das geht zusammen. Der Nefesh ist zusammen Mirke von den Lukis und von Bahamis. Aber der Nefesh Arbeit, es geht in alles. Ein Meile, in Unioni, וכי נשמע רזם, אבל עידוס דר יסוד עצמם דוויסן, לוויסן ואוסטיניץ עם שבס, דוויסן דוויסן, איס עידו אבר הזך, ווס מפרקת עם דיק דיק פרקמן, פרוס האיסטיניש שבס את החלושן הקייבה, שבס את המידס המלכס, עוד סגדפת אידרמסיס, זה נשפינקט, אופציאל את החלושן הקייבה, אבל שבס עדו על הבחינס, איס אפילו עם פשטה פנזוי מסקן, גבינדן שכנס הגדולה, אז תקי בנחת זוק מביוני חיבו, Aber in der Früh suchen wir nicht Hiboi, wegen der Nacht ist wegen der Leilu, das bepascht ist in der Früh, wegen der Joima Shabbos. Aber Eibus aufgemein, Leila Shabbos, Joima Shabbos. Nein, Shabbos ist drei Prinnes von allen Jungen Teufeln, sie steht in Zohar Kudosh. Also abgedeckt, viele im Pshad, dafür suchen jeder mal eine andere Sorte Luschen. Noch Mittag, wegen wir nicht Hiboi. Mit Meile ist nicht eine Sackkasche, verwusst man sucht Shabbos HaGudl, aber alleine das Sackkasche. והקנטה כזן דה איקר גדלס פין דה מייסיבוס ומחת פין דרושה היא דה איקר דוס דוס דוח בטוג אם בטוג יש דוח ביוני חיווי דפר זוק משאבס הגוד לני שאבס הגדולו בכל מקרה דוס הגביס הקשה פבוס מזוק נשת שאבס הגדולו אוי פתק ומזוג בפשטס הדוס דה גרס דה שאבס פיור פין גדף זוג משאבס הגדולו אבל למעשה יש נשכן קשה אבל כפונם למעשה ידוס דה תרס לפי דה אפטויר איזה יגיד המזוג שאבס הגוד oder lefi dem scheiten sfuren weil der gudel sche bechavir zug de drusche is vater git am zug shabbos gud in a viele bepasht wegen de nisim i dus de psatz kitzer kid im gedacht zum shabbos an nesa gud i psat nicht weil der reis im shabbos sie groß nur weil du gewen größer nisim sa sa kitzer kid im gedacht zum shabbos an nesa gud weil oi zum stamma da dus de greste shabbos hat gedacht zum belush ne kai ve shabbos agdoilo obrim kol ze is avad de tatsch von dem shabbos gud le greste shabbos in sidra sive fawus mat zum sacken gena gudel belushen sucher nicht taktan belushen kaive zum ramzan wegen der andere sachen aber war das ein mikrael zum der fitte de ivre tat für shabbos a gudel als der greste shabbos jetzt fawus der greste shabbos du da len yun ich nicht angen jetzt in den yun was man schon geredt au mit unseren sachen was man noch geredt sie wird gebringt am medrash plie und das fuhren bringen a rup או אודום, דריני זוג עכשיו בשיב ואוכת, לעשות הגביס הקשר זה שר בשיב ואוכת. או אודום שאוסה הווירה, ואחוזה בוי ואוסה צ'יבה, מויכם ולכל אבוינו יוסף יתרוס דלושני, לקח ניקרו שר בסגול. ווס דה פשעת פנים. קודם כל ווס דה דופל דלושן, שחוזה בוי ואוסה צ'יבה.
in meretach nur wegen einer Weile, wie wird die mitten moichen leu alkohol bei neu so, in versteht so, wo es der Keisha zu Shabbos agud. Der Pshat ist, darka ish Yusha Weinov. A mensch kiegt am Matzev, meint er geht bei derich oemes. Er nahrt sich sich allein. Aber seht, der Mensch, fällt ergens, kind tun sie gewisse Aweires, wo du sie dann schwein gerochten auf dem, in dem es steht dann nicht schieven nur auf der Aweire. Er habt immer freier, אז יסייצה ועל דרך לא יטוי והגיית נשאף מריכטי גבייק, דייס אסירו לו ימוס, איזו אונה פתתקה נשגזין דיקט. או בשפטר כן אונקי מצא ויירס ממש. אדמנש מחט נשכן טיפול שורש. אמחט ברינקטי שרן איזך דמצה ותפסח בית נודם, תזן הממה הסברה. אינה זו ליפו בנותר מצווס, אדל ויסן קיים חיין ובערך יומייני. אינה עדיין מיינטר זו יקימטוס, או בסקימטיש הזה. weil ems az bayn un is du mentsh vu zayr avoyd is tsam bayn un im leulen vut in leulen vut azan a matze fun a melchume i pshat iz az in gewisse zman im ken ruma yetzorot di greste zachen aber tomer so leben keseiter mit a inen fun lipum ra a fil a titus is be poel i bes iz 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 az simen az is yatze vel derch leutef oy ze shtayt fun tanien fun rabitzkel kale shera sin shtuk kan sin iru is felt in avas shem in da avas shem ken zan zug der tanien dem yoins aber der klappe schmeid darf man jungen so aber der mensch a bissle echer mensch was fordert ein bissle für sich ihr darf aber das betrachten nicht auf euch so lunken wenn sie ist aber darf aber darf sich rassen sticker für sich in streben uns sich immer besser ist wenn der mensch kimt schon unser weiles mamesch habt das schon im freier also nicht gewinn beseder a der ganze der was er gegangen den gewinn beseder Also wenn man schon gerät bei Arichas in der Indien von der Eigel, Kifuria, die auch mal luschen am Afraia, als bei Eizim, der Baia, hat sich schon gerät bei der Eigel, der Baia, wenn er sich friert, aber die Glied mit Moshe Rabbeini, im Ines Tfeiles. Als man sieht, dass Moshe Rabbeini nicht tut, auf dem Macher zweiten Gott, Moshe Rabbeini ist ein Gott, ey, Lumai, das ist wenig, der im Ines Tzadikim ist gewähnt, im Ines Tfeiles. Kifuria, ja, und es ist Galle, es ist Galle geworden, am Afraia, der Baia, als sie gewähnt am Baia. Der Baia hat sich nicht jetzt umgeben. Das ist für mich zu ihrer Mutter, sie rast, sie rast, sie gewinnt bei Alten. Und sie kommt draußen, draußen. Mit Meile, weil du es doch nicht für die Schnur auch, sie ist nicht nur die Schnur. Sie ist nicht so, dass sie schlecht sind, als ein verbissener Mensch. Er hält für sich. In der Alte darf er sich finden, als er mehr für jenen. In der Alte ist kein Ein, Teube. Sie kommt draußen, draußen, die Schnur. Aber du darfst machen, die Pulschorisch. In Juneini, du es doch nicht für den, wo jeder Mensch kommt und sie gewisse Aweires, man redet auch von Aida, Mama, nicht lösch, so Rikrim, ist du, jeder Mensch hat einen Platz, wo dort wollte man sich kennt und kommen. Kein Mensch, ich dachte, ich muss es geht. Aber auch eine gewisse Masse, wo sie dem wollte man sich wollte und kommen. Ist ein bisschen mehr aber ein Nefisch, ein echerer Mensch. Ich dachte nicht an Mama, ich habe Aweires, Chamires. Kennen viele, viele, was andere machen, sich stetien, aber er, sehr kommt schon und sie dem, ich bin Hashem, ich meine. Ein bisschen ärgerer Mensch, dachte, was ein grober Aweires, Mama. Ich will nicht sagen, du ein bisschen eidler Mensch, aber wenn du hast, wenn du dich zu Hause, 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 ist ein Mensch mit ein bisschen Gefühl, wird schon zerbrochen auf Stück Sticker. Aber wenn du Menschen, dann sagst du, Mensch, es ist leider, viele du sagst, noch ein Stück, aber es darf sein noch ärger von dem. Aber jeder Mensch ist oft ärgert, wo es kommt dort und wird schon geschehen. In dem Fall, die nicht schieben nur auf der Weile, die schieben auf alles. in der Eibischte waffte Marub, kedai soll schiebeten auf alles. Er soll nehmen gehen bei Derech und Emes, in er soll wegen von den falschen Wegen. Es soll sein Derech Sheker Usam am Ende, es soll Derech Aminu bochorti, du ist der ganze Inni für Schabes, in den Peisach Amine. Me Meile, du ist bescheid, wechusa bewusset Schiebe, moichle al kola benoiss, weil jetzt, wenn er tit Schiebe, tit er doch schon Schiebe auf alle Weiers, ist er regit am moichle al kola benoiss. In lekach nikro Schabes Agud, du ist Schabes Agud. Schabes Agud, du ist gewinn. די יידן שון אונקים לקראת הסוף, די לצטה רגל, עם תשע רטים, ווס אף סשם ישמיים, די לצטה רגל ממש. אין דקה 99, ממש, נן ננצי, איז מיילה דמלצום של די יידן גיטין הרכתי גד שיבה, שבס אוי סי יסטושב, דר שבס אגוד לסגוין, די לצטה רגל, דמלצום די יידן גיטין הרכתי גד שיבה מהה ובחין השבס, ודי יידן שן גפילת מויז גמיים בחיים, אוי פסילי מפזר אויפן, איז לומו נחיים. אם זה צ'יבי גיטין, אף אלה שן, מסקן גבין דה אלה ממתס, was später ob uns Masaken gewesen noch einmal mehr Jesodi mit der Sphäre was sind Masaken sind alle mit Tess aber koiden haben gemacht das Schir pushet Masaken sind wohl von Klule da in Jungen und das drei bis zu geholfen sie denn im Meile du sie das hat für Schabbos gut für nur Udam so Usa Weire und Khuza bei Usa Schir machen machen alle kolmanes
Sie wird gebringt in des Forum verschiedene Unionen in der Indie Pishabas Agudel, wo das da ist. Auch Moishe dachte, sich, dass sie gewähne so groß, was mit Sacken gewähne, alle Schabuss in Friert, wo die Inom geht nicht mit Zerayim, aber bald sie gewähne angehabt habe in der Suche, das ist doch ich gewähne schon schon ein, sie gewähne hat sich schon verkehrt. Aber jetzt, wenn man Tshuva getan, ob man doch mal gewähne, man freit alle Schabuss in Pishabas Agudel, was sie alten sich, also so viel Schabuss muss sie gewähne, mehr als alle Jungen. Das ist auch in Juni, was man redet in Pishabas Agudel, Und schon gerät hat es in der Rav-Teure, jemand in der Gudel war Neuro, in der Zwei Nissim, in der Rinne von Makke Mitzrayim ובחריים, in der Rinne, wo es der Chazal Darschen von dem, in der Rinne von Sachsech Mitzrayim במצרים, wo es bei Eizmum schon gerät war Arichas, hat es in der ganze Chag ה-Pesach, wo es in der Rinne von Pesach, auf Shem der Erev Pesach, wo es der ganze Rinne von Pesach, wo es mir erst Matze da alle sieben Tag, wo der Inje von Matze sucht der Säure Kudisch ist Matze Aluschen von Kriegen, aber das macht der Pesach, der sagt sich Mitzrayim und Mitzrayim, in der ganzen Inje, und wo du sie gewähnt, Erev Pesach, wo du sie Pesach beizem, in der ganzen Sache, ob man ungeheuer Unzigreit in Schabes Agudel mit dem Messias Nefisch, was sind sie gemacht, sie brechen da bei der Säure in das Arosch rein, mit dem hat man gemacht, dem Inje von der Yeshia, wo es der Yeshia aufzuhören auf dem Eupen von Pizal und Rashuim, der Inje von der sagt sich Mitzrayim und Mitzrayim. אלוס הגבלדיג הזך בוס מאלף צי דיווח שבס, דף מזויך זן צי דבחינה פי מסירס נפש, צי דבחינה פי נאמינה, אוטומטיש אייק צחון די ישי ידם מחי הסמולק בודוס דה ורן ערב פייסח, בודוס גאי דר סי דר גאי תוף נאויפים פי נסחסך מצרים במצרים. ומאילה, המזוג נוחפו קלייניקייטן אינבנדיק, בודוס בעצם דרינים פי פסח, wo es mir darf man sagen an der Pesach, dort dem, wo es Sazria mit Zeuru, wo es mir sagen, mehr darf zu reden schon Ohren, ist bei Kindern dem Koech von Pesach, von Teure et Fille, wo es in dem liegt die ganze Ischie. So ein paar Kleinigkeiten, da geht du in Parshis mit Zeuru, wo es kann auch sagen, ein paar Kleinigkeiten, Mamesh. Sie steht du, ואויו ביום השביעי וכי בסמטרס כל בגודוב שייט וגילך אגדת אופשן דבורד אפילה על האור את אגדת אופשן אפילה דבורד אבוס על איר פרוביר זה שפיל נאור לשיין ריד או ביצי מוי צירה סינסגל לגמר סיין תרחי קברי או שיין ריד ויש דף מקיק נוף פנימייס הרוז וזן וודביסט אופן זה שפיל דוסי דרין יפי מצוי רוסנות הרוז וזן הניש שפיל in Vazna, die bist nicht, wo du bist, in Verkehrt, in Taki, unen Zigein bei Derecho Emes. Bis jetzt, ich bin Zagot, aber fing jetzt auf unen Zigein bei Derecho Emes. Lemaße seht man, Taki, dort doch, bei Keurach, Demons, wenn sie gewohnt, Parshas, bei Leuschu, um sich alle Levin gedacht, ob schon durch, Kolel, der Boot, im seht, Keurach, der größere Mensch, in Gena Bische, das ist eine von der Sachen, sie steht im Medrash, es hat sich genitzt auf der Lezunes, dann war es gestört. Aber es du amul, kol ma dusse la rachmune, schuhe la rachmune, es du amul chat pami, wo es dusse de inyen, dafke de größe menschen, zu se wasen, auszunehmen de gabe von sich, zu zerbrechen, zu wasen, an dika nicht dache zäunies, am nam bederich klau de buden peis, an ischke zäunies, dusse da pnimies, aber lefum dafen wasen, dusse is auch nicht de iker, de iker is de pnimies, der lev nicht bo vanilke, in der reinkeit, in verkehr, de tachlis in tajag mitzis, in no eizis unzikim el iru vahavu. Aber die Inni von ihrer Schumai muss doch sein auf der Eufen von Eike, wenn nur bei ihres Hashem. Der Eifste der Elfen Tage, öfter doch sein, als ihr später auch ein bisschen zu sein, ein bisschen Inni, wenn ich in Sazria mit Zeuru. Der Eifste der Elfen, der Woche, die Gesedre steht, der Inni von der Spur ist Teufels. Schon um zu suchen, der Inni, verwusst, der Chazal zu suchen, doch auch heute mit Batem, später Begudem, später der Mensch. Ich verwusst, steht der Seider in Teure verkehrt. שם גדולת אין אופן, אבל לפעמים, אז אוהב ידעו, ידעי נפים בת מגוון פקרת הפסיר הטויבה, דבר שתהייתו שפטר שלא היה לסי דבר. וזה עבד עם הסיגל ומזוג דבוכה דגי סדרה, וזה מגרעי תון דקימך דפיסחה, ואחר חניה יצא בחיש גודל, ליינת מדבוכה דגי סדרה, פרשס מצויר ונוסעת נגע צרעס, אז עדכים מנה שפועס. וזה שתהייתו פה אופן פין צורעס, ועל צעיני מצופן זו וביעסו, אבל זה מיין דרעי נפן השפועס, מיין זה, דרעי פשטרף צלו אוקי מנה שפועס, ואחר חניה יצא בחיש גודל. In noch eine Kide, wo sie kennen sahen, wo sie getracht, wo sie steht, schlöre das Eider, weil bei ihm ist sie du amul, als abchine verkehrt auch. Du amul abchine, wo sie der Mensch ist, sie kommt daraus auf ein Gift, der bei Jot von der Neshume. So, so wie man sieht, man sieht, in der Koyanim, Akoyen, Abalmim, ist Abaya, weil bei der Klall, Abaya in der Gift, Pshat, das Abaya in der Neshume, aber das ist nicht kein Klall, aber bei Jot von Klull, der Teure, weggestellt dem Seider.
אברהמול איז דו אז דער מענטש צו זוי פארפאלט א דע טימע גייט שנא ריבער פיל אויף דע בגודן אז אים זייט נלך סטימע בתער איז דו אמול דאף נו טויב נזיך איז דו אמול בחיבס בגודן אז אים דו בויפן קלול איז דו אמול דער זוי פארפאצקט אז אפיל דע קליידער וואס גייט דער אויף אפיל מיש נאכטומע איז דו אמול שנא זוי פארפאצקט דע גאנצע מויש פון לייצן דע גאנצע שטיב דע מענטש וואנט איז שנא טומע איז דו אמול אמ קענען שנא פיל נשמאל אז אמ דפחור מאכן דע גאנצע שטיב ממילא דו סדר עניין ובדיקס חומץ ושיחה פצחרן חיצוני מדי שטיב אמור דו אמור לדה מנש מטר ויירס אין איש נוער מדי קליידונו וגן זה שטיב ואתה מוישב לייצן וגן זה שטיב ונשגית ידו סדר יסוד פנביר חומץ מגי תרי במדינה שווה ממחת ניקיון יסודי המחתס מדריך תגי כבונסי במבר דה חומץ דה פנימי יספין דה חומץ דה טימא פי שטיב דה טימא פין זיך אם פין דה קליידר אם פי שטיב מזבוי דה גזיך מדה קליידר מדה שטיב אם מגי תרי במדינה שווה אם מנם תסל הסורס פי שטיב אם דמונס ורט ער מדה שטיב מדה קליידר ואה הקאי למיכן זו כן המקל בזן דה גרויס הקדישה וסכים תרו בנסי דנחת כן אונגרייטן גיצם שבס הגודל, אין דמונס אתם שאין דשבס הגודל אוטומטיש ציגרייטן אתם צהרם פרצים סיידר נח וסדף צזן, אין דמונס את ורן סיידר עם דבלט, אין הקופונוס את ורן סיידר מציך, מצריגן סדבחין אפנו לקים אוס וסודם יושור, אין רייב של אלפם זה זויך זן צהר לאישי אספרי לך שבס.